ist der Elias. Ich bin nämlich hinter der Kamera. Noch nicht! Und der Elias macht nämlich heute den Slime. Ich habe ja vor 4 Monaten schon mal den Slime gemacht. Jetzt ist er mal an der Reihe. Und ja, die Regeln sind ganz einfach. Du darfst jetzt 8 Zutaten, kannst du dir mal nehmen. Kontaktlinsen und Kaiserneutron ist mit dabei. Das und später, wenn du mit Augen offen den Slime machst, also rührst, dann kannst du die Natron und Kontaktlinsen nachnehmen. Aber nichts anderes. Dann, ich starte und du darfst jetzt anfangen. 8 Zutaten. 1. Schon hast du nicht daneben. Hier reinmachen oder schon? Reinmachen. Soll ich dir aufmachen? Geht gut. Dann. Vorsichtig. Du bist drin. Gut, das sollte auch reichen. Gut, dann, das ist die erste Zutat. Bist du schon gespannt, was das war? Ich glaube, das ist ein Kontaktlinsen. Nee, ich setze mal wieder hier rauf. Das kann sein, dass du das doppelt siehst. Dann Zutat Nummer 2. Du hast das ist ja wohl eingeprägt. Warte, ich vermische jetzt nochmal. Das ist das, was als nächstes stand. Nein, ich vermische jetzt erstmal komplett. So, wir müssen ihn mal vermischen, eine Runde, Leute. Natürlich ist das hier nur schon mal sein. Und hier. Kontaktlinsen. Was? Das war Kontaktlinsen. Ich spüre so. Ich verteile mal neu, Leute. Ich muss auch gleich mal das Stativ ein bisschen verdrehen. Vielleicht könnt ihr den noch besser was sehen. Wartet. Ah nein, so geht's runter. Ich filme mal bei Michael genau rein. So sieht das aus. Also gar nichts. So gut, dann. Ich zoome jetzt. Dann fangen wir an und suchst dir die nächste aus. Und zwar, ich habe es diesmal vermischt. Ja, ich glaube, das könnte was Gutes sein. Ist ja was Gutes. Willst du es wissen? Weißt du es schon? Das ist Kleber wahrscheinlich. Ja, das ist Kleber. Und was meinst du? Durchsichtig oder normal? Das weiß ich natürlich nicht. Ja, das wirst du später bemerken. Ich will jetzt auch ein bisschen. Denn ich habe den extra in diese. Wir haben eigentlich mehr Kleber. Wir haben das nicht da drin, aber ich habe das extra da reingeschüttet. Ja, das ist gut. Dass ich nicht immer. Das ist der klare Kleber. Der klare? Richtig, ja. Ja, der riecht nämlich so nach Marzipan. Ja, Marzipan. Ich kann es nicht aussprechen. Gut, dann. Das war deine Warte, das war deine zweite Zutat. Ja, du darfst mir ja schon nehmen. Mal sehen. Ich weiß nicht, ob da noch was drin ist. Kann ich halt nicht. Das ist eins von den 3 Bastelklebern, sage ich nur, aber nur in einem ist was drin. Na? Du guckst schon, dass ich nichts daneben mache, oder? Ja, ich guck. Das war nicht sehr viel, aber gut, du hast ja schon was. Hat so ein bisschen milchigen Kleber. Gut, dann, das war deine dritte. Wow, okay, da mach ich sie mal rein, denn nicht, dass du da zu viel reinmachst. Mach das. Richtig draußen hier. Schüttet. Hast du schon? Ja, ich hab rein. Das reicht. Du kannst, ich mach zu. Das war Nummer 4. Ja, mach. Dazu gibt es übrigens auch einen Löffel, denn das ist. Denn dazu gibt es einen Löffel. Ich mach dir mal kurz. Ich mach. Warte. So, ich habe dir auf den Löffel drauf gemacht, sei vorsichtig. Auf die Seite. Kannst du auch wirklich nichts sehen? Nein. Okay, gut. Was ist zu oder was machst du wieder zu jetzt Du hier? kannst zumachen, ja. Wie gesagt, hier ist der Deckel. Oh Gott, das riecht auch. Sag, Alter. Ich muss ja ein bisschen helfen, ansonsten wird das hier Katastrophe. Da ist immer viel drin. Deine- Das ist viel Da ist sehr viel drin. Da ist noch fast voll. Das ist sehr leicht. Warte, ist Ja, das noch gar rausgekommen? nichts. Jetzt? Nein. Immer noch nichts. Da muss noch mehr rein. Noch ein bisschen. Das ist gut, würde ich sagen. So, das war Nummer 5 oder 6? 5. Dann, du darfst noch was wählen. Du kannst ja mal versuchen, das auch so zu erkennen, was das sein könnte. Zuerst. Auch wieder Kleber, würde ich sagen. Ja, was für ein Kleber? Ja, der Uhu, ne? Ist nicht so viel rein. Also deiner sollte ich zeig nochmal mich Elias Ergebnis. Jetzt kommt Nummer 7 sogar schon.
Das sieht so aus und es ist nicht wirklich optimal. Also, ja. Oh. Also deiner wird eher so bunt, denn du hast jetzt 2 Neonfarben und eine normale Farbe. Das ist die Nummer 7. Jetzt hast du noch 3 Farben zur Auswahl. 7. Noch Jetzt habe ich noch eine Zutat, oder? Nee, 7, noch 3. Nee, doch eine. 10, 8, Nee, wir oder? machen 10. Doch, wir machen 10. Nee, das ist... Okay. Deiner wird schön... Ich sag dir eins, du hast einen flüssigen Kleber und also den weißen milchigen Kleber. Es dauert ein bisschen, bis er rauskommt, aber er kommt raus. Das flüssig und milchigen Kleber. Erstmal direkt da draußen. Das weiß ich doch Das ist ein nicht. Stab. Ja. Also du bekommst so eine Mischung. Ne? Es kommt, fließt was, da ist schon ein bisschen fest sogar. Was ich Kommt nichts raus? Es kommt schon was raus, aber Ja, der dann weiß ich es. ist am Boden ein bisschen fest. Tatsächlich. Irgendwie- Du hast gerade auf meinen Tisch Kleber gekleckert, will ich dir sagen. Also zugemacht, das ist so ein Faden rausgekommen. Super. Ja, das hat wohl noch nicht so ganz geklappt. Stell das mal weg. Das Ich weiß ist nicht, besser. wo Platz ist. Ja. Das So, jetzt noch 2 oder was? Ja, noch 2. Oh Gott. Das haben wir doch gerade gehabt. Was ist das denn hier? Das musst du jetzt nehmen. Du kannst. Ja, nur dass er gut riecht, bitteschön. Na, das verdeckt wenigstens matt. Ich sag nur eins, du hast einen Wintergeruch sogar noch gehabt, aber haben wir April. Oh, ja. Ah, das war Das das ist vom Kaisernatron. So, Noch lieber. Dann ist es deine letzte. nochmal Kleber. Und ich würde sagen, du darfst jetzt darfst du die Augen aufmachen und dir noch eine einzige Zutat aussuchen. So, Leute, Das gab die Sauerei hier. nimm nochmal das Ergebnis. Das So. gibt, wenn dann ganz schöner Kleber, würde ich mal sagen. Ja, denn du hast Milchkleber und Mann. Hey, du darfst noch eine Zutat aussuchen. Glitzer. Ja, Pink, noch Neon. Du hast sehr viel Pink, Orange. Ja, also ich bin gespannt, was das so raus wird. Und Linkslichkeit ist auch drin, oder was? Schon? Was? Natron und. Kontaktlinsen hast du schon drin, aber das darfst du mal nachnehmen. Ja, aber der wird schon ein bisschen. Das sieht ein bisschen aus wie. Pink, tatsächlich. Erdbeerquatsch. Der sieht so ein bisschen aus wie unser erster Stern. Apropos, für Habe ich die Neonfarbe drin oder nur so. Leon Farbe hast du tatsächlich auch drin. Welche denn? Die Pink. Die hier? Ja. Okay. Ah ja, Leute, für die sich doch mal fragen, wie war unser allererstes Schein, wie geht es denn? Die sind leider weg. Ja, tot. Da hätten wir nicht so viel Erfahrung, aber jetzt sind unsere Schein besser. Wow, cool. Also die Blend Slime hat doch ganz gut geklappt. Aber hier sieht man, der weiße Bastelkleber ist ein bisschen festgeklebt. Ja, der kommt halt so schlechter raus. Ich will da drin mal Schleim machen dann. Der Trümmerschleim. Gut. Ja. Denn da... So, was ist denn da los? Wobei ich sehe... Darf ich nochmal hier den restlichen Kleber dazugeben? Da ist noch ein bisschen was. Darf ich noch mal rein mit rein? Nee, das ist noch relativ viel. Das Wo? ist schon relativ viel. Ja, der ist nämlich noch ganz gut. Der klebt nämlich in den Schüssen. Den hört dann halt auf. Denn der ist noch gut. Der klebt nicht so. Sieht doch schon ganz unschaumig auf. Ich räume mal die Zutaten ein bisschen runter. Dann kannst du den auch, wenn er fertig ist, besser auf den Tisch kneten. Ja, kann ich ein bisschen Kleber dann noch. Willst du doch noch Kleber aufnehmen. haben? Nein, dann kannst du den Kleber ja noch aufnehmen, der da. Ich gebe dir normalen Kleber hier. Nein, der vorbei an der Seite ist. Genau, auf den Tisch kleben. Jawohl. Ich muss auch neuen Bastelkleber malen. Ja, schauen, dass ich mal wieder neuen Bastelkleber bekomme. Ich kaufe bald wieder neuen. Ich habe bestellt. Ich kaufe bald wieder neuen Bastelkleber, Leute. Ja. Dann können wir auch wieder, denn wir haben dann... Ja. Leute, ich will euch mal ganz mini kurz was zeigen. Und zwar das unordentlichste Regal, was ich kenne. Und zwar unser. Seht Leute, so sieht das aus. Da sind unsere Chains und Schleimzutaten drin. Hier in vor 3 Monaten sind Verpackungen wegen dem verdeckten Schleim. Also manchmal eine kleine Rundtour. Hier hinten einfach ganz viel Schleim, Glitzerkleber und Kaisernatron.
Schnee tatsächlich noch hier ein Puzzle. Muss ich auch mal unboxen. Was von Playmobil. Hier und hier und hier. Ihr wisst ja. Es kommen auch bald. Wir haben ja früher Playmobil-Videos gemacht. Es kommen auch bald wieder welche. Hier einfach irgendwelche Neonfarben nochmal. Hier Cola-Dosen. Ja. Das gerade mit dem ganzen da so überall durch umgespritzt. Da hinten einfach noch was. Hier auch. Dann haben wir zum Beispiel noch Glitzer. Das Glitzer-Pack. Und da unten ist einfach nochmal, da ist der Kanister. Nehme ich mal kurz hoch, Leute. Wartet. Das ist nämlich der Kanister, woher wir immer diesen durchsichtigen Kleber haben. Hier, der ist schon, ja, da ist fast schon ein Viertel von weg. Habe ich nämlich vor kurzem, haben wir beide schon dreimal, der wurde schon dreimal benutzt. Und ja, und ich glaube, ich werde mir den, wenn der ist auf jeden Fall neu ein bisschen, weil der ist mega cool. Cleopatra übrigens, falls sich das interessieren. Und ja, jetzt haben wir noch eine kleine Mini hinter den Kulissen und jetzt geht's weiter. Elias ist nämlich Fortschritt gemacht. Könnt ihr sehen. Ja. Ja, ich hatte ziemlich mal an, der klebt noch ein bisschen. Aber wie findest du denn die Challenge? Eigentlich ganz cool. Ja, da ist auch ganz cooler Kleber rausgekommen, einfach, dass man da so verschiedene Klebertypen drin hat. Ja, ich habe. Hier, das ist auch der Kleber, wo noch was drin Was ist. für hab ich Lebensmittelfarbe ausgefunden. hatte ich denn drin gehabt? Du hattest grün, dann die dann diese pinke Neonfarbe und dann Den noch. sieht man nämlich überhaupt nicht. Also ich denke, Und dann das noch neon-orangenen Glitzer. Hör auf, mein Studio zu verwüsten. Denn wir sind hier übrigens im Hauptstudio. Hier, das ist ein großer Raum mit Playmobil, Challenge-Ecke und kommt sogar meine Filmecke, wo ich Minecraft spiele. Ja. Wir haben oben noch ein Bastelzimmer. Da weiß ich aber nicht, was ich daraus machen soll. Dann nehme ich ab und zu auch mal Bastelvideos auf. Ist jetzt nicht so oft oder auch einfach, ja. Oder auch einfach, da werde ich auch manchmal Erklärvideos ist jetzt. ja auch im Dunkeln ein bisschen Oben leuchten offen. eigentlich. Soll ich mal komplett ausmachen, Leute? Können wir gleich mal gucken. Also im Prinzip, da ist der Schleim fertig. Er Ich mach klebt mal noch den ein nicht kurz bisschen. komplett, das aber- nicht komplett aus. Wartet, so. Gucken, ob der ein bisschen leuchtet, ob das genug Farbe ist. Und? Naja, ganz kleines bisschen, würde ich sagen. Ja, Ne? ich sehe nur, Im dass Vergleich ich zu sehe dem nur, dass anderen- die gelbe Farbe Ja ist. doch, man sieht es schon. Die Frage ist, ob man das in der Kamera sieht. Nee, man sieht es nicht, ich sehe es nämlich auch nicht. Oh Gott, ich muss mal kurz an die Süßlampe wieder finden, muss nämlich wieder so. Also man hat es ganz bisschen gesehen. Wir haben nämlich hier im Studio 2 Lampen. Und ja, So, also ich denke... ich will dann auch mal Gut anfassen, ich will gelungen. auch mal. Oh, der ist ja voll cool. Das ist ja, Ich wollte wieder mit dem Kleopatra-Schleim gemacht worden. ja, Cleopatra ist richtig gut. Oh Gott, das geht um meine Hand. Also jetzt knete ich nochmal. Der klebt ja noch schön. Na gut, Der egal. hat nicht so geklebt. Ich knete ihn jetzt nochmal, bis er nicht mehr klebt. Den muss man nämlich richtig schön durchkneten. Kann ich mal meine Hose hochziehen? Die rutscht nämlich. Ich kann mir den kann nicht hochziehen. Nicht. Danke. Das ist Hat überall Kleber jetzt in der Hose. oh, Jetzt super. klebt sie links fest. Ja, super. Sehr toll. So, ich denke, wir zeigen das jetzt nochmal in die Kamera. Ui, ui, ui. Das sieht man nicht. Ui. Naja, nur über den Tisch. So. Mach, leg ihn doch mal auf den Tisch und nach, wie er da ist. Da klebt er gar nicht. Achtung, ich habe hier noch Schleim. Darf ich mal versuchen, Schleimblasen zu machen? Mhm. Was denn? Man kann doch Schleimblasen machen. Ich auch. Aber es gibt noch eine andere Methode. Darf man probieren? Aber wenn man den auch auseinanderzieht, dann wird er so schön durchsichtig. Das sieht man nicht, Ja, wenn du das so machst. wohl. Aber ja, ich mache mir so nicht. Aber ich versuche mal eine. Achtung, lass mich mal. Rutsch mal. Ich versuche mal eine Steinblase zu machen. Ladies and Gentlemen. Gentleman. Ladies and Gentlemen. Gentleman. Gentlemen. Upsi. Upsi. Upsi, pupsi. Was sage ich da eigentlich gerade? Meine Güte, ich bin schon wieder völlig außer Konzept. Oh Gott, so, ich freue mich auch schon, ja, Leute. Wenn ihr die letzte Slime-Video-Folge nicht gesehen habt, dann schaut da auch mal vorbei. Das war auch ganz spannend. Da habt ihr auch schon mal gesehen, wie wir den Kleopatra-Kleber benutzt haben. Und ja, das ist mega cool. Und tschüss! Tschüss, tschüss.